Servus YouTube, hawwe erenk mitenanner un schön, dass ihr widder do seid zur 26. Folge von unserm ATM 10 to the Sky Projekt zusammen mit dem Gruber. Direkt. 26. Folge hammer schon, das is schon verdammt viel tatsächlich. Oh ja. Danke, dass ihr zahlmäßig weit zuschaut und enk natürlich unsere Videos und auch unsere Streams anschaut. Und zwar die Folge machen wir da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Was ein Wunder. Weiter Draconium natürlich, weil was anderes sonst. Und natürlich, was machst du, Gruber? Wieder mit den Geo-Shards natürlich, glaub ich, oder? Ich helf dir jetzt erst einmal, einen Endstone mehr zum Kriegen, dass du mehr Draconium kriegst, dass du nimmer so oft umeinander hängen musst. Ja, genau. Dass schneller geht. Eben, weil sonst ohne Draconium bringt kein Draconium gar nichts. Ich glaub, wir könnten jetzt schon, Entschuldigung, wenn ich dich unterbrich, wir könnten jetzt schon ins Endgame immer wieder Endstone farmen, selber ins Sieb reinhauen und so weiter, aber das ist auch nicht Sinn und Zweck davon. Eben, genau. Jetzt müssen wir schauen, dass wir einfach die Lavaproduktion so anringen, dass zumindest einmal pro Tick Block reinkommt ins Sieb, weil dann ist schon mal besser. Passt. Ja, dann. Das werd ich halt machen. Zumindest jetzt einmal am Anfang und dann schauen wir weiter, dass wir noch kommen mit den Geo-Shards. Und was ich vergessen hab, vor zwei, drei Folgen ist uns ja der Wyvern ausgekommen. Weil wir haben doch da so ein Gefängnis gebaut. Und jetzt haben wir neue Blöcke da überlegt und die heißen jetzt Wyvern-Proof Blocks. Und die sollen angeblich, okay, die letzten hätten eigentlich angeblich den auch halten müssen. Haben's nicht da. Aber ich hoff, dass. Hä? Hey, die Variante funktioniert nicht. Genau. Und jetzt hoffe ich, dass quasi die Folge die Blöcke schaffen, weil sonst haben wir schon wieder einen Wyvern auf unserer Insel. Ich versteh das Problem nicht. Ja, ich auch nicht. Ich glaub, irgendwann frisst mich halt dann nur, aber. Ich nicht. Ja, letzte Folge haben wir Glück gehabt, dass der Wyvern wirklich nur. Und in der letzten Folge. Dass er gleich auf die geflogen ist. Ne? Ja. Das ist schon zwei Folgen oder drei Folgen her. Dass er halt wirklich gleich weg ist. Ja. Sonst hätte er uns genatzt. Jetzt war richtig, stell dir vor, der war Richtung Maschinen wirklich gegangen. Ich hätt den Game Mode gewechselt. Natürlich nicht. Game Mode gewechselt und schnell Quantensword gemacht. Ja. Ja, das ist der falsche. Das probieren wir jetzt gleich mal aus. Ich baue das jetzt einfach wieder mit unserem Mekanism-Zeug. Klar, ich kann's jetzt mit Ender IO wieder bauen. Aber es ist eh egal, das ist ja gerade so eine Nebenbei-Produktion. Bitte. Daumen drücken. Ich hätt's vielleicht erst am Ende probieren können. Ja, eigentlich schon. Er ist draußen. Na, geh weg. Ach Mann. Fail Nummer 2, ne? Weil ja, oh, ich bin fast viel. Und du hast mehr gekriegt. Ich glaub, dass mich du auch gekriegt hast. Jo, da war's es mit mir. Oh, ich hab's eingesammelt. Du hast World Tier Summit erreicht, schau hier. Was ist denn das? Weiß ich gar nicht. Na, warte, da muss mir das alt. To reach summit, slay the wither and equip a full set, was? Set of rare gear. Übrigens das Soul eingesammelt. Oh, die brauchen wir. Und das. Cool. Warum ist jetzt der schon wieder ausgebrochen? Hat der den Deckel weggesprengt? Na, der ist da einfach wieder durchgeflogen. Ich verstehe das langsam echt nicht mehr, gell? Bestimmt zu klaa baut. Kann doch aa net sei. Weiß net. War jetzt so das Logischste, wo ich mir denke tät. Ja, wie groß soll das bitte nachbauen, die scheiß Lavaproduktion? Jetzt hast du en Block. Jetzt hast du en Block. Das dauert doch ewig. Ah, mir haben schon wieder oane jetzt hier. Perfekt. Meinst, liegt's wirklich an die Pipes, dass so langsam is? Ich weiß net. Ich mach einfach nochmal e paar Crucibles. Mir is egal. Ich glaub, dass da, ich glaub, dass die Ich weiß schon, warum's net geht. Ich weiß schon, warum's net geht. Die da hinten, die produzieren da gar net, weil da kei Lava net drunter is. Boah, du bist der Wahnsinn. Das hab ich mich kurz vergessen. Ups. Na, okay. 2000 Allthemodium Nuggets haben wir schon. Ja. Is doch super, oder? Wo? Irgendwas hab ich abgeschlossen. Alter, jetzt is da schon wieder so ein Typ da hinten, der wo ewig Musik spielt. Awakened Draconium Crux. Oh, jetzt is schon viel besser. Da brauchen wir so viel, wir brauchen so viel Insanium. Brauchen wir so viel Essenzen. Dragon Egg Crux, ja. Wieder Insanium. Baby-Zombie is der, wo Musik spielt, oder? Nein, der Creeper. Ja, 1700 Uranit drin, gell? Ja. Von dem muss ich jetzt dann so Geoshards craften. Ah. Der scheiß Creeper. Gib in Ruhe, bitte. Das is einfach alles voll, gell? Da vorn bei unserer Mobfarm. Ja. Und ich muss das mit dem Crafter nochmal, das muss ich irgendwie verbessern. Ja, besser is wie nix da vorn. Drei, vier, fünf. Ganz ehrlich, beschwer dich net, wenn das jetzt so langsam geht. Ah, ich hab a Watering Can freigeschalt. Craft, ja. So, genau. Jetzt brauchen wir ein Uranit Geo Ore. Uranit Geo Ore kriegen wir als ein Budding Uranium Geo Ore. Dafür müssen wir Uranium einschmelzen. Und da brauchen wir wieder unseren Sand. Dann wieder unser Compressed Sand. Ich nehm es gleich von hinten von der Kisten. Ja, machen wir schon wieder keine Sticks nimmer. Neun Uranium. Die schmeißen wir da ein. Setzen wir unseren Block Sand rein. Müssen wir jetzt sagen, wir haben kein Holz mehr. Doch. Oakwood haben wir nochmal viel. Kühl ab. Jetzt komm. Danke. Nein. Oakwood. Doch, haben wir. Hä? 599 Stück. Oh, keine Planks haben wir deshalb. Da war das jetzt Applied Energistics. Da gibt's nämlich Growth Accelerator, genau. Den brauchen wir. Growth Accelerator. Da gibt's den Boosted Growth Accelerator, auf den werden wir gehen. Haben wir jetzt einmal einen Fluix-Block. Quarzglas. Dann hammer schon mal en normalen Growth Accelerator und den Boosted machen wir uns jetzt noch. So, do en Stack, do en Stack und hammer kan Quarz? Ja. Doch. 182 Stück. Na, Conduit. Ah, hat schon funktioniert. Ich war jetzt frieh dran. Na, werfen noch mehr. Ach, mach ich schnell wieder zwo Stacks von dem Zeug. So. Ja, aber kein Clay mehr. Brauchen wir den Boosted Growth Accelerator. Brauchen wir Fluix Dust. Jetzt hab ich schon ins ME-System eingeworfen. Ich bin so vergesslich heut, das ist der Wahnsinn. Jetzt weiß ich, wie's dir sonst geht. Oh je. Ha? Copper Alloy. Redstone, Eisen und Copper Alloy. Copper Alloy machen wir Eisen und Silikon. Wie schaut's jetzt eigentlich aus mit der Energie? Ist fast voll. Nicht schlecht. Silikon. Nicht schlecht. Was ich nicht kann, kann Silikon. Ja, was ich nicht kann, kann Silikon. Genau, jetzt haben wir einen Boost Accelerator. Stone Pebbles. Den kann ich normal an Strom anschließen, genau. Haben wir da eine freie Stromleitung? Das ist eh Strom. Den bauen wir jetzt da dran. Dann kommt jetzt da das Uranit dran. Auf der anderen Seite kommt das Eisen dran. Und schon wachsen die Crystals. Schaut hie, wie's wachsen. Jetzt haben wir noch Lack auf unsere Pickaxe drauf. Jetzt werden wir so bauen, dann kriegen wir da en Haufen Crystals raus. Genau. Was hast du da angeschlossen? Ah, da haben wir unser Growth Accelerator. Okay. Diamond Geoshard. Was? Stromkabel. Was? Stromkabel. Die haben im Ding drin. Ach, im ME-System. Meine eigenen. Und wie ist das gegangen? Ja, da wollte ich gar nicht rein. Ich wollte da her. Ah, das muss ich im Endercraft machen, deswegen. Uranium Butt und vier von denen. Na, seht ihr, für das brauchen wir jetzt schon wieder unseren Endercrafter. Der macht sich jetzt wieder langsam durch. Aber können wir schon mal schauen, was wir noch brauchen. Und zwar, jetzt haben wir Uranit dann, Uranium haben wir. Jetzt brauchen wir noch Quarz. Und Quarz, das kriegen wir. Ich glaube, wenn wir Quarz einfach grad einschmelzen, müssen und genauso wieder auf Sand drauffüllen, wie wir es jetzt die ganze Zeit gemacht haben, wenn ich mich nicht täusche. Mal schnell schauen. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 Quarz. Genau, ja, das heißt, die kannst du eigentlich alle genauso machen wie, kannst du Diamant jetzt dann einschmelzen. Warum liegt überall Steine umeinander? Und so. Damit wir mit Soft Andesite Bricks. Genau, das wird jetzt wieder genauso ein Block, wie wir jetzt die ganze Zeit schon gehabt haben, wo die Crystals drauf wachsen. Den platzieren wir auch wieder da an unserem Boosted Growth Accelerator und dann wachsen sie wieder los. Gut, dann kann ma des schun aufraime. Dann brauche ma einen Diamant noch. Den mache ma jetzt einfach, dass ma'n hammen. Genauso wie einen Emerald. Mache ma aa, dass ma'n hammen. Was brauche ma noch? Ah, ich verzeih halt wieder net viel, aber Gold, ja, eigentlich net. Des is wichtig. Was is wichtig? Des, was ich do tu. Was tust dann? Ja, die scheiß Essenzen automatisieren, weil sonst net Zusammenbruch krieg. Geh, is dann so schlimm? Mir is die Musik halt so leise, Alter. Grad durch. Muss kurz Musik a bissel lauter mache. So, jetzt mache ma den letzten, en Diamant. So, do kummt Rezept eine. Dann könne ma jetzt dann in der nächsten Folge wahrscheinlich dann um des komische, um den Elite Crafting Table und des Crystalline Ingot schauen und dann geht's ab. Ah, ich muss do Filter drauflegen. Ja. Sowieso, aber des wollt ich eigentlich gar net. Du musst Filter draufhauen? Mhm. Ja. Dass der den Master Illusion Ding do net wieder. Auf dei Gsicht, wenn's en Snap verschickst. Aua. Bin schun wieder gscheit boshaft unterwegs heit. Mhm. Sollt der Därme rutschen, wenn's do vorm Wasser stehst. Am Händ waschen, oder? Genau. Genau. Dann hammer jetzt eigentlich alle Shards, was ma brauchen. Hab ich Uranit? Na, Uranium, weil's Uranit noch net fertig is, was do net am Crafter gewesen. Genau. Passt. Setze ma jetzt noch draus, do hammer ma schnell die Quest ein. Do bauen ma jetzt do noch e paar von dene Crystals an. Den Growth Accelerator könne ma do hänge lassen. Und schun hammer ready dann eigentlich für 's Vibranium. Gut. Hammer mal die Sonnebs durchgelaufen, oder? Allthemodium hammer noch e bissel ebbs drin. Des, glaub ich, lass ich jetzt mal autocraften. Für des bin ich mir jetzt schad, dass ich des do selber händisch zusammencraftet. Do is kein Molecular Assembler einer. Wie viel könne ma do mache? 250. Ja, mache ma 250. Oh, zum Glück. Glaab ich, mach des sauber zu kompliziert. Kann ich die Calculation-Dinger, kann ich der mache, gell? Na, da brauch ich nochmal wieder en Master Infusion. Dafür braucht ma nochmal so e Crafting Co-Processing Unit. Oder den Master-Ding han ich aa damit gemacht, oder? Ja, muss schnell warten. Und mit dem Master Infusion gemacht. Oh, aua. Brich ma's an, dass ich des anner Zeig mache kann. Dann bau ich jetzt noch schnell. Gib ma schnell fünf von dem. Dann kann ich die Crafting Co-Processing Unit bauen. Geh, press schnell, bitte. Kim. Vielleicht schaff ich's ja, dass ich's heit noch bau. Kim, einer fehlt noch. Geh, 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 danke. Baust ma schnell an von dem. Können ma des da bauen? Dann können ma eine Crafting Co-Processing Unit bauen. Hab ich noch eine ME? Mache ma noch schnell. Schnell. Ich brauch den zwoiten. Oder zumindest. Genau. Des placen ma jetzt wieder da. Ah, scheiße, falsch rum. Erst kommt des, dann kommt des. Und jetzt können ma zwo Crafting-Rezepte auf einmal durchcraften lassen. Des mache ma jetzt noch schnell. Des wird a lang umeinander. Kann ich des sagen, ich soll mal des durchlassen. Allthemodium. Gleichzeitig kann ich noch e paar von dene Prozessoren da schaffe. Haben ma da 10 Stück davon. Die braucht ma überall wieder. Kann ich dir noch irgendwas helfen? Na, alles gut. Okay, zum End von der Folge nochmal schnell e wenig Endstone holen. Dass unsere Produktion weiterläuft. Ach komm, geh mir nicht am Zeiger. Du Hund. Ja. Bis dann. So. Ja, so, wenn ma da unsern Waystone anbaut. Entschuldigung. Wie kann ich denn des Rezept löschen? Wo bist du? Was für Rezept? Mysterium. Wo is denn des jetzt? Außer du auf Apply drucke. Ah. Okay. Bissel nervig, gell, mit dem Sieb. Dass des immer grad a Ding außihaut, wenn's jetzt durchsiebt. Ah, des is ja scheiße, wenn ich jetzt da wieder uffageh, verbindt sich des mit dem. Was an? Die Wrench han ich jetzt grad net. No. Oh. Das macht mir jetzt noch mei ganz Ding kaputt. Ja. Sind mer schon wieder am Ende, Olli. Hast du für jede Stufe en Craft, oder wie? Weiß net, ob das sinnvoller is. Schau mer, aber das sehn mer in der nächsten Folge, dät ich sagen. Da brauch ich hundertprozentig a komplette Folge noch, bis ich das han. Ja. Dann seht's das beim nächsten Mal beim Olli. Ich sag Dankeschön, dass ihr zugeschaut habt. Schalt's gern beim nächsten Mal wieder rein. Lasst gern ein Like da. Schreibt's auch gern in die Kommentare rein, was wir verbessern können, was ihr eich so wünschen dät's von uns vielleicht, was wir für Spiele spielen könnten. Einfach ein wenig Feedback da lassen, mir däten uns riesig freuen. Ja. Olli is unten in der Videobeschreibung markiert. Checkt's ihn gern ab. Jo. Schaut's auf Twitch vorbei, dann seht's es live. Genau. Und bis zum nächsten Mal. Habed eich. Schönen Tag noch. Habed eich.